hatte eine extreme Stauballergie. Und mir ging es einfach nicht gut. Über Verdauung brauchen wir gar nicht sprechen. Dann dachte ich mir, hey, so mir wurden irgendwelche Tabletten empfohlen, irgendwelche Hypersensibilisierung und so weiter und so fort. Und das war nichts für mich. Das wusste ich damals schon. Dann dachte ich mir, okay, es muss doch irgendeine andere Alternative geben. Und da war ich interessiert, mal die vegane Ernährung auszuprobieren. Habe ich gemacht für 2 Wochen. Mir ging es gut. Dann habe ich gesagt, okay, 2 Wochen sind jetzt nicht unbedingt repräsentativ. Ich verlängere das Ganze auf 4 Wochen. Das habe ich dann auch getan. Und dann dachte ich mir, ey, ich fühle mich so gut wie noch nie zuvor.